Herzlich willkommen. Wow, das war jetzt nicht schlecht gewesen. Ja, in der neuen Woche. Ich hoffe, ihr habt eine schöne Woche gehabt, wie ihr schon im Vorspann gesehen habt. Ist es jetzt so weit? Die grosse Verlosung von diesen schönen Logbüchern hier dürfen wir diese Woche machen. Da freuen wir uns natürlich mega drauf. Wir sind Und wir sehr haben gespannt. Ja, wir sind sehr gespannt. Wir haben auch mega Freude gehabt an allen Kommentaren, die gekommen sind und wo dann die ersten Reisen sollen hingehen und so weiter. Es gibt sogar derige, die kommen das Wohnmobil erst über und wären dann natürlich froh ums erste Logbuch. Da freuen wir uns drauf. Für die Verlosung haben wir sogar noch einen speziellen Gast eingeladen. Der kommt dann ein bisschen später, und zwar der Peter Reporter. Wer den Peter Reporter nicht kennt, für den gibt es da oben wie immer einen Link. Schaut doch mal drauf. Ist nämlich sehr spannend gewesen. Den haben wir, ja, wir sind einmal interviewt worden und das war dann halt der Peter Reporter gewesen und er wird für uns die Verlosung machen. Genau, aber bevor wir zu der Verlosung kommen, wollte ich euch noch zeigen, ich bin mal noch ein bisschen kreativ gewesen und habe fürs Wohnmobil eine Wohnmobil-Wimpelkette genäht. Jetzt kommen wir zu der grossen Verlosung. Ich darf ganz herzlich begrüßen den Peter Reporter. Sali Fabienne. Sali Peter. Hoi. Schön bist du da. Sali Sven, hoi. Schön wieder mal da zu sein. Grüezi miteinander auch. He? Grüezi. Also ich bin total begeistert, dass ich jetzt darf da eure Verlosung machen darf. Dann würde ich sagen, legen wir doch gerade los. Ich weiss, es gibt 3 Gewinner. 3 wird es geben. Jawohl. Also darf ich 3 Zettel ziehen. Also dann machen wir das mal. Oh, Moment, jetzt ist mir eins. Nein, es ist kein Runtergefallen. Es ist kein Runtergefallen, sind alle noch da. Nicht reinschauen. Ich schaue nicht rein, ich schaue sie an. Und der Gewinner Nummer 1 ist... Oh. Es ist der Marc. Erster Gewinner, der Marc. Und auf die Seite, nächster Gewinner. Schütteln. Und das wird... Wer wird sein? Lalalala. Oh. Tanja Hoffmann. Gewinner Nummer 2. Herzlichen Glückwunsch. Und jetzt? Nicht schauen. Ich schaue nicht. Sven, machst du es gut? Tipptopp. Ah, Achtung. Gewinner Nummer 3. Und der letzte Gewinner ist... Irmi Bauer! Wow. Herzlichen Glückwunsch, allen 3 natürlich. Ich nehme an, die Päckchen werden... Ah nein, die können noch gar nicht weg. Habt ihr denn schon die Adresse von denen? Nein, das ist ein gutes Stichwort. Die Gewinner, die ich ganz herzlich möchte dazu gratulieren, bitte ich doch, uns ein E-Mail zu schreiben mit eurer Adresse, damit wir das schöne Logbuch könnt euch per Post schicken könnt. Die E-Mail-Adresse tun wir euch hier unten einblenden und schreibt uns, dann kommt ihr das Logbuch per Post über. Sehr schön, es hat mich sehr gefreut. Sven, ich wünsche eine schöne Woche. Fabienne? Danke dir vielmals, Peter. Kein Problem, habe ich sehr gerne gemacht. Habe ich wirklich sehr gerne gemacht. Wirklich, wirklich sehr gerne gemacht. Also, ade miteinander, he? Ade. Das sind deine Gewinner. Oh ja, danke ade vielmals. Ade. Tschüss. Ja, das war es mit der Verlosung. Ich hoffe, es hat euch Spass gemacht. Uns hat sehr viel Spass gemacht und wir freuen uns, die Päckchen können auf die Post zu geben und diesen glücklichen Gewinner eine Freude zu bereiten. Dann wünschen wir euch eine gute Zeit, bleibt gesund und munter. Bis zur nächsten Woche, wenn es wieder heisst, Svefa on Tour. Tschüss zusammen! Tschüss. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst: Svefa on Tour.